Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es ist wieder Mittwoch, das heißt, es hat ein Update gegeben. Jetzt ist beim Western Camp die Woche 3 abgebrochen. Ihr merkt, bei mir sieht Star Stable jetzt ein bisschen anders aus, weil ich habe gestern Abend endlich Reshade installiert und es ist so toll. Ja, ich finde es mega schön so. Ja, dann legen wir doch gerade mal los. Okay, da bei der Kürbis, was gibt's da? Ich bin da so hinten drin bei denen. Keine Ahnung, ob ich das überhaupt noch schaffe. Dünger ist der beste Freund des Kürbisses. Sprich mit Jasper über Dünger. Ich glaube, etwas Dünger wäre genau das Richtige. Ist das nicht ein bisschen cheaten? Hey, es ist ein bisschen ungewohnt, dass da alles so ein bisschen transparent ist, wegen dem Reshade. Aber es wird schon gehen. Jetzt habe ich nicht aufgepasst. Warte, warte, ich will das nochmal lesen. Ein wundervoller Tag, um seinen Kürbis erwachsen zu sehen. Und einem alten Mann zeigen, dass er nicht der Kürbiskönig. Oh mein Gott. Der Pumpkin King. Der Kürbiskönig. Nightmare Before Christmas Vibes. Mein Lieblingsfilm. Sprich mit Dolph über Dünger. Wenn du mir hilfst, meinen Kürbis täglich zu düngen, zeigen wir ihm, dass er zum alten Eisen gehört. Gut, dann hat es noch mehr Sachen. Nämlich verlorene Haustiere. Da weiß ich aber nicht, wie oder was, wo das ist. Einer von uns. Hey, ich bin gerade ein bisschen zu blöd dafür. Okay, ich gehe jetzt einfach mal auf die Suche, weil ich habe gemeint, hier bei der Bärenhöhle habe ich ab und zu einen Hund gesehen. Gut, dann kann ich das mal untersuchen, aber zuerst noch schnell in den Kackhaufen reinlaufen. Oh mein Gott, ich struggle gerade so brutal. Ich glaube, nein, Quatsch, ich glaube, das sind Bären sind noch weiter hin. Mich da rauf? Jawohl. Mit Reshade ist so brutal ungewohnt. Aber es ist mega schön. Ich habe noch ein paar andere Reshades installiert und die sind so geil. Ich glaube, die Bärenhöhle ist eben da. Aber ich dort rauf können. Moment. Da vorne steht der Araber. Kommst mit? Genau. Das habe ich gesucht. Weil eben. Da ist eine Kiste. Aber zuerst will ich da drin anschauen. Nein, da ist nichts. Und jetzt denke ich, dass da etwas ist. Okay, aber hey, ich habe eine Kiste gefunden. So, jetzt aber weg. Perfekt. Ich habe keine Ahnung, wie das da mit den verlorenen Haustieren ist. Okay, dann mach ich mal Dailies. Da beim Western Camp. Und mal schauen, ob ich da zwischendurch irgendetwas finde. Die hat den Bluebell. Wie heißt der bei dir? Bleibst du da? Night Dream. Oh, Night Dream ist ein Nachttraum. Das ist ein cooler Name. Düngerdieb. Nein. Ich bin das Maultier. Nach rechts. Ah, danke, Sirko. Ich denke, wie will ich das jetzt finden? Da ist es Muli. Huch. Der Kürbis wächst. Ach jö. Ah, wir haben einen grösseren Kürbis. Okay, es ist ein bisschen ungewohnt, weil alles so ein bisschen Doppelbilder zeigt. Also wegen dem Reshade. Ich muss mal schauen, ob ich das beheben kann. So, hätten wir Dorif gemacht. Und jetzt noch der Jasper. Maultierproblem mit dem Dünger. Okay, Sirko, wo geht's durch? Sagt er es jetzt auch oder habe ich einfach Glück gehabt? Die Frage ist, sind die irgendwo auf der Starshine Ranch oder können die irgendwo auch in Firgrove sein oder so? Das wäre ja mega schwierig. Steht da irgendwo ein Smoothie? Irgendwie, irgendwo. Okay, Miss Rose hat jetzt keine Lust mehr zu mir sagen, wo das ist. Ja, die Richtung stimmt, okay, danke. Ah, da vorne ist es ja. So, du frecher Bengel. Und der wächst jetzt auch. Toll. Jetzt ist Gleichstand bei den beiden. Ja, reiten haben wir durch mich durch. Huch, wie sieht denn das aus? Wieso hat das überall so komische Strich? Okay, never mind. Ist das wegen dem Reshade oder? Das hat gerade ein bisschen komisch ausgesehen. Okay, ich musste nachschauen wegen dem Hund, weil ich bin ziemlich ungebildet und alles. Und habe da ab und zu keine Ahnung. Genau. Man braucht das Halsband. Scheinbar. So ein versteckter Gegenstand. Und wie willst du den finden, wenn du nicht nachschaust? Das ist ja schrecklich. Ja. Winzige Rebellenmaske. Ah, die Maske, kein Halsband. Cool. Gut, ich habe es jetzt herausgefunden. Da hinten ist der Hund. Ja, super. Oh nein. Oh nein. Geh weg, du Stier. So, da ist der Hund. Und ich habe alles. Und ich habe ihn. Ach, ist der cute. Ginger. Oh. Gut, Credits gehen raus an Sepp. Ohne ihn hätte ich es nicht gefunden. Oder herausgefunden. Perfekt. Gut, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.